In der Landeshauptstadt Stuttgart befindet sich der idyllische Rosensteinpark. Am oberen Parkeingang ist das große steinerne Löwentor. Auf Anordnung von König Wilhelm I. wurde der Park von 1824 bis 1840 erbaut. Der imposante Löwe ist eine Nachbildung des Löwenstandbilds von Antonio Isoppi vom Neuen Schloss. Der 100 Hektar große Rosensteinpark bezeichnet man auch als grüne Lunge Stuttgarts. Viele einheimische Tiere sind hier zu Hause. Der Park ist auch bestens als Naherholungsgebiet geeignet. Im westlichen Teil befindet sich das Museum am Löwentor, ein Museum für Paläontologie und Geologie. In diesem werden neben vielen anderen Exponaten auch Dinosaurier gezeigt. Im Norden ist die Wilhelma, der einzige zoologisch-botanische Garten in Deutschland. Darin zu finden ist auch der Schaubauernhof und ein Streichelzoo. Im Osten, fast am Neckar gelegen, ist das Schloss Rosenstein, ein Museum für Biologie. Wilhelm I. widmete das Schloss und den Rosengarten der Rose, Lieblingsblume seiner Frau Katharina Pawlowna Romanowa, Großfürstin von Russland. Unter dem Park führt der 1300 Meter lange Rosensteintunnel hindurch. Den wunderschönen Rosensteinpark im Zentrum Stuttgarts selbst zu erkunden, ist für Jung und Alt zu allen Jahreszeiten ein großes Erlebnis.